Moje leverle Guten. Mein Numm ass Jerome Luling. Am enger klenger Sendung Lützeburg Lehre machen wir haut ein Übersetzungsexerzice. Hast du schon? Ja. So haben wir früher Sprache gelernt mit Übersetzungen. Haut ist das alles nicht mehr so evident. Probieren wir mal. Also, où habites-tu? Where do you live? Ja, wie ging da übersetzen? Wisst ihr es? Wo wohnst du? 2. Qu'est-ce que tu aimes manger? What do you like to eat? Was isst du gern? Pourquoi es-tu malade? Why are you sick? Für was bist du krank? Quel âge as-tu? How old are you? Ja, wisst ihr was? Wie alt bist du? Richtig. Fumes-tu? Do you smoke? Das Verb fummen. Fumst du? 6. Qu'est-ce que tu aimes boire? What do you like to drink? Und das, was trinken du gern? Nee. Was kannst du trinken? Nee. Was trinkst du gern? Richtig. As-tu un permis? Do you have a driving license? Hast du ein Führerschein? Ein Führer kriegt kein Hammer. Hast du den Führerschein? Können auch so ein As-tu le permis? Oder hast du ein Führerschein? As-tu un permis? 8. Es-tu malade? Are you sick? Sind du krank? Hund du krank? Hast du krank? Ah ja, das geht dax gesagt. Hast du krank? Weil sie den do gesehen, da mengen sie das für as. Me etwas. Bist du krank? Da könnt so bist du oder bist de krank. Es-tu marié? Are you married? Are you lonesome tonight? Mega interessant. Ein R, 2 R. Ei, dummer, da kann ein Schüler richtig gut pisacken. Genau. Alors, es-tu marié? Oh, Fragezeichen. So. Es-tu marié? An, bist du bestört? Oder bist du bestört? Es-tu divorcé? Are you divorced? Oh. Bist du geschieden? Ich hoffe nicht. Die Leute sollen alle glücklich sein, ja. As-tu des enfants? Do you have children? Hast du Kinder? Nee. Hast du Kinder? Das sind immer die Schüler, die lesen. Hast-tu un chien? Ja, das ist ein Spiel, das an der französischen Sprache gespielt wird. Sie schreiben Buchstaben, die sie nicht ausschwätzen. Das ist genial. Also, as-tu un chien? Hast du einen Hund? Und dann 13. As-tu une voiture? Do you have a car? Heißt auch interessant. Do you have a car? Und nicht ein car. Sie lassen den N auch eins da weg. Wo sie das wohl fand? Ihren am Lützeburgischen, wie weiß. As-tu une voiture? Hast du ein Auto? Wir lassen aber den N stehen, gell? Weil du aus ein A, für ein A bleibt ein N stehen.
14. Où es-tu garé? Where did you park your car? Da haben wir einen einfachen Ausdruck am Lützeburgischen, am Verb stehen. Wo stehst du? Wo steht dein Auto? Où se trouve ta voiture? Wo stehst du? Wo stehst du? Sous-entendu, dein Auto. Es-tu sûr? Nee, das ist nicht es-tu sûr, das ist es-tu sûr? Are you sure? Und das ist dann bist du sicher? Bist du sicher? Voilà! Das ist die Übersetzung. Und das wäre doch schon nichts. Was hält ihr von dem doten Exerzice? Ja, ich habe früher viel mit so Exercicer geschafft, Übersetzungsexercicer. Aber wie gesagt, am Moment ist das nicht mehr so in, mit Übersetzungen zu schaffen. Und ich adaptiere mich selbstverständlich immer an die neuen Situationen. Gell? Aber wer weiß, vielleicht ist das auch mehr effektiv. Das sehen wir dann an 10, 15, 20 Jahren. Oh ja. Und da gehe ich nicht an mein Hauptmenü. Da sind ich. Merci für Ihre Aufmerksamkeit. Bis hoffentlich geschwind. Au revoir.